Möchtest du bei Kunk? Komm! Was spielen wir? Machen wir. Mau mau. Und du bist auch ein Geschlagen, ne? Bisher. Das wär mal echt. Aber als kommender Meister. Sogar noch neue. Hallo? Nagelneu. Sonst sagst du nachher, wenn du verlierst, sagst du, ey ich hab verloren, die Karten waren gezinkt oder so. Einmal abheben? Ja, nein, logisch. Fünf, ja? Fünf. Acht. Jetzt kommt mal acht. Ehrlich? Schade. Dann wäre ich dran gewesen. Gut, danke. Ich zeig dir mal was. Das ist nicht schlecht. Das ist nicht schlecht. Das ist doch kein Karo. Jetzt. Mau. Jetzt muss ich zwei nehmen, ne? Ja. Ich bin dran, ne? Ich kann nicht. Gehst du gemischt? Was? Ich wünsche mir Herz. Nein, dann kann ich nicht. Warum machst du das? Noch zwei. Du bist dran. Komm auf. Du nimmst zwei. Ich wünsche mir Herz. Was soll denn der Scheiß mit Herz? Hör auf damit. Du hast kein Herz. Hör auf. So, jetzt aber. Mau. Mau, mau. Der ist zu gut. Der ist zu gut. 1-0. 1-0. Ja. Aber bis jetzt der beste Gegner. Ja. Ja. Willst du? Ja, natürlich. Das war mir klar. Alles andere bringt kein Glück. Nein, nein, nein. Wunderbar. Schweres Spiel. Schweres Spiel. Wunderbar. Was soll der jetzt haben? Bitte kein König. Junge mir Herz. Kannst nicht. Mach. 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 Ich wünsche mir Caro. Mach. Das ist doch fies. Jetzt brauchst du eine Caro 7. Ja, du. Oder brauchst du viel Glück. Oder eine Caro. Ja. Ja, du brauchst du dich. Ist erlaubt. Ist erlaubt. Ist erlaubt. Dann wünsche ich mir die. Wow. Ja. Ich wünsche mir Caro. Mau. Das ist gut. Ich muss den Bogen ziehen. Ja. Das ist scheiße. Kann nichts machen. Kann nichts machen. Du hast den Caro 7, ne? Ja, nein. Mau Mau. Hat Spaß gemacht. Ja. Gutes Spiel. Komm, du kannst das gar nicht wiederhalten. Das nehme ich an. Dankeschön. Ist nicht so schlimm, wenn man verliert. Manchmal schon. Manchmal schon. Ach so. Manchmal schon. Daran denke ich gut, ne? Ja. Ist noch nicht so lange her. Okay. Bitte eins nach links. Ja. So. Wenn, dann soll ich das Ding jetzt auch ganz schauen können. Ich versuch's. Ehrlich. Da bin ich fairer Verlierer. Dann hast du auch gegen den Gewinner verloren. Dann hab ich gegen den, der das dicke Ding hier hat. Ja, geil.